Friedrich Schläge, der Schmetterling Wie soll ich nicht tanzen? Es macht keine Mühe, und reizende Farben schimmern hier im Grünen. Immer schöner glänzen meine bunten Flügel, Immer süßer hauchen alle kleinen Blüten. Ich nasche die Blüten, ihr könnt sie nicht hüten. Wie groß ist die Freude, sei's spät oder frühe, Leichtsinnig schweben über Tal und Hügel. Wenn der Abend säuselt, seht ihr Wolken glühen, Wenn die Lüfte golden, scheint die Wiese grüner. Ich nasche die Blüten, ihr könnt sie nicht hüten.